Kommt zum neuen, großen Landschaftstheater. Kommt in die Lausitz. Verlasst die Städte. Ich komme aus der Lausitz. Ich komme aus der neuen Zeit. Aus der Zukunft. Und aus der Vergangenheit zugleich. Die Spree, dieser alte Fluss, hat mich hierher geführt. Aufgebeutet und verbrannt. Klimawürstig, Kommandant. Here is space for you and me. Welcome, Planet Refugee. 150 Jahre lang wurde in der Lausitz Kohle abgebaut, um eure Wohnungen zu heizen, um Strom zu haben. Für jede Tonne Zement werden drei Tonnen Braunkohle verbrannt. Und für jeden Kubikmeter Beton in den Tunneln eurer U-Bahnen, in euren Wohntürnen, mit den Trogwänden eurer Ringautobahnen, klafft ein siebeneinhalb Kubikmeter großes Loch im Boden der Lausitz. Ausgemerget und geschunden. Alles Leben ist verschwunden. Abgebrannt und verkohlt. Alles aus dir rausgeruht. Wann bäumst du dich endlich auf? Schmeiß die Schaufel Bagger raus. Wirf die Plagegeister ab. Ich verlasse meine Stadt nach U-Chis-A. Du Visionäre, leere U-Chis-A. Oh, wie ich dich begehre U-Chis-A. Ich verliere mich im Zählen deiner Narben auf der Haut. Am Wasser wurzeln, in Gemeinschaft leben, aussteigen aus dem alten Gegensatz von Stadt und Land, teil werden, Teil der Werkstatt für neue Landschaften. Wer bestückt mit uns dieses riesige Labor für neues Leben? Werdet Aquagärtner, werdet Wasserbauerinnen, werdet amphibische Menschen. Wollt ihr mit Polypenartigen auf der Bühne stehen? Mit lebenden Steinen, mit Tribuliten auf der Bühne des neuen großen Landschaftstheaters, mit Sumpfzypressen, mit Pilzen. Das neue große Landschaftstheater braucht alle. Wann ist es Zeit für dich, die Stadt zu verlassen?